An der Technischen Universität München glauben wir an die Kraft visionärer Ideen und großer Ambitionen. Und wir fördern Menschen, die den Mut haben, daraus Zukunft zu machen. Tag ein, Tag aus erweitern wir bewusst unsere eigenen Denk- und Handlungsgrenzen. Im Streben nach Exzellenz. Aber nicht nur um der Exzellenz willen, sondern um wissenschaftliche Erkenntnisse in Lösungen mit wirtschaftlicher und gesellschaftlicher Wirkung zu überführen. Mit Unternehmertum, den TUM Venture Labs und dem Center for Digital Technology and Management fördern wir Talente von der Idee bis zum wachstumsorientierten Unternehmen und zählen heute zu den gründungsstärksten Flaggschiff-Universitäten Europas. Unterstützt von den Freunden der TUM zeichnen wir seit 2013 mit dem TUM Presidential Entrepreneurship Award Startups aus, die durch Innovationskraft, Unternehmergeist und technologische Exzellenz überzeugen und deren Gründerinnen und Gründer als Vorbilder den Pioniergeist der TUM weltweit sichtbar machen. Und jetzt freue ich mich darauf, Ihnen die Nominierten des Jahres 2026 vorzustellen. Nominiert für den TUM Presidential Entrepreneurship Award 2026 ist Deep Drive. Die Zukunft der Mobilität ist elektrisch. Doch höhere Reichweiten, geringere Kosten und effizientere Antriebe bleiben eine der größten Herausforderungen der Automobilindustrie. Ein Münchner Deep Tech-Unternehmen will genau dafür den Elektromotor neu denken. Die Idee war von Anfang an im Kern ganz klar. Das heißt, wir wollten Elektromobilität effizienter und kostengünstiger gestalten. Und damals haben wir schon gesehen, dass noch großes Potenzial in den Antrieben zu holen ist. Der Stand der Technik ist eigentlich mit einem Rotor, der entweder innen oder außen läuft. Wir haben 2 Rotoren, einen Innen- und einen Außenläufer. Das ist technisch herausfordernd in der Umsetzung. Das heißt, wir haben eine technische Lösung, die das überhaupt industrialisierbar und machbar gestaltet. Die Doppelrotor-Technologie von Deep Drive spart Ressourcen, senkt Kosten und steigert gleichzeitig die Effizienz des Motors. Ein entscheidender Vorteil für die nächste Generation von Elektrofahrzeugen. In unserer Technologie, da sind wir erst am Anfang. Das heißt, wir haben durch die doppelten Rotoren eine höhere Drehmomentdichte, können bis zu die Hälfte an Magnetmaterial sparen und 80% an Eisen. Das heißt, die Rohmaterialkosten und auch der Ressourcenaufwand in unserer Technologie ist deutlich geringer. Der Weg in die Automobilindustrie ist anspruchsvoll. Neben Innovation zählen vor allem Zuverlässigkeit, Sicherheit und industrielle Skalierbarkeit. Wir bringen natürlich Vorteile wie Innovationskraft und Geschwindigkeit an den Tisch. Unsere Partner haben Produktionserfahrung, Produktionskapazität und das vereint macht, sage ich mal, das Ganze interessant und bringt uns dann auch gemeinsam ins Ziel. Der Ursprung von Deep Drive liegt an der Technischen Universität München. Dort lernten sich 6 der 7 Gründer im Formula Student Team der TUM kennen. Die TU München war der Ursprung. Wir haben natürlich dort eine exzellente Hochschulausbildung gehalten. Das Ökosystem hat uns Zugang gegeben zu verschiedenen Events, Partnern und auch zu anderen Deep Tech-Unternehmen, was sehr wichtig ist für den Austausch. Aber auch das Angebot an Formula Student und anderen externen Aktivitäten hat uns zu dem eigentlich gebracht und geführt, was wir heute machen. Deep Drive, Antriebstechnologie aus München für die nächste Generation der Elektromobilität. Ebenfalls nominiert ist LIO Technologies. Beschaffungsprozesse gelten in vielen Unternehmen noch immer als aufwendig, langsam und bürokratisch. Genau hier setzt das Münchner Start-up LIO an. Hi, I'm Vlad, the CEO and co-founder of LIO. We are building the world's first AI workforce for procurement. Das Unternehmen entwickelt KI-gestützte Software, die den Einkauf in Unternehmen weitgehend automatisiert. Spezialisierte KI-Agenten übernehmen dabei Aufgaben, die bislang von Mitarbeitenden erledigt wurden. LIO executes end-to-end. They execute the same procedures as your experienced buyers, but faster, in parallel and across all systems. Von der Lieferantenrecherche über Angebotsvergleiche und Preisverhandlungen bis hin zu Freigaben und Bestellungen. Das Ziel? Prozesse beschleunigen, Kosten senken und den administrativen Aufwand deutlich reduzieren. Die Idee entstand aus eigener Erfahrung. Immer wieder erlebten die Gründer, wie komplex und zeitintensiv Beschaffungsprozesse in großen Unternehmen sind.
Mit ihrer Technologie wollen sie den Einkauf grundlegend neu denken und Menschen von Routineaufgaben entlasten, damit mehr Zeit für strategische Entscheidungen bleibt. Der Erfolg gibt ihnen recht. Zahlreiche internationale Unternehmen setzen bereits auf die Plattform. Erst kürzlich sicherte sich das Startup zudem eine Millionenfinanzierung, um weiter zu wachsen und seine KI-Lösung international auszubauen. Leo, die smarte Zukunft der Beschaffung. Als drittes ist nominiert OroraTech. Waldbrände werden weltweit häufiger, größer und gefährlicher. Für Feuerwehren und Behörden zählt deshalb jede Minute. Ein Münchner Start-up nutzt Satelliten- und Wärmebildkameras aus dem All, um Brände frühzeitig zu erkennen und ihre Ausbreitung sichtbar zu machen. Unsere Satelliten erkennen Waldbrände ab einer Größe von ungefähr eines Autos, 4x4 Meter Größe plus minus. Da sind sie oft noch sehr langsam, haben wenig Energie. Und genau das ist entscheidend, um einen Brand schnell einzudämmen und Schäden zu reduzieren. Wir überwachen über 600 Millionen Hektar Wald für unsere Kunden, wo täglich 1000 Waldbrände ausbrechen oder mehr. Damit bietet OroraTech einen entscheidenden Mehrwert, insbesondere in Zeiten zunehmender klimatischer Veränderungen. Dieser Mehrwert gewinnt stetig an Bedeutung und hat ein bislang ungeahntes Marktpotenzial erschlossen. Also wenn jetzt in den USA sogar der Präsident das Thema Waldbrand in der eigenen Agenda hat und Executive Orders erlässt, hat es ein Level erreicht, was wir niemals gedacht hätten. Die Vision von OroraTech ist ambitioniert. Künftig soll die gesamte Erde alle 15 Minuten erfasst werden. So könnten Veränderungen und Entwicklungen weltweit nahezu in Echtzeit beobachtet werden, von Waldbränden und den Folgen des Klimawandels, über Hitzeinseln und Wasserverdunstung bis hin zu Anwendungen in Industrie, Lieferkettenmanagement und Sicherheitsbereichen. Wir haben aktuell 19 Satelliten im All, alle ausgestattet mit Wärmebildkameras. Das ist mehr als zum Beispiel die USA oder Europa einzeln im All gerade betreiben und zumindest öffentlich. Wir wollen so breit wie möglich uns aufstellen und so breit wie möglich eben diesen Service bieten. Denn wenn die Satelliten mal im All sind, dann hat man die Daten und dann hat man eben auch sehr viele Möglichkeiten. Was als studentisches Forschungsprojekt begann, ist heute eines der weltweit führenden Unternehmen im Bereich satellitengestützter Waldbranderkennung. Also ohne der TU München oder diesem Forschungsprojekt, welches wir hatten, wo wir einen studentischen Satelliten bauen dürfen, gäbe es uns ja gar nicht. Da ist der größte Dank mal an Professor Walter, dass überhaupt das alles ermöglicht worden ist, also Raumfahrttechnik-Lehrstuhl, und auf der anderen Seite Messsystem-Sensortechnik-Lehrstuhl mit Professor Kroch, dass das genauso ermöglicht worden ist, dass wir da die Sensorentwicklung lostreten. Und diese Kombi plus TUM-Gründungsberatung, Unternehmertum ist quasi das, was es ausmacht und wirklich ermöglicht hat. OroraTech. Globaler Waldschutz aus dem All. Der Gewinner des TUM Presidential Entrepreneurship Award 2026 heißt OroraTech. Mit ihren Technologien zur Früherkennung und Überwachung von Waldbränden zeigen sie, wie Wissenschaft, unternehmerischer Geist und gesellschaftliche Verantwortung bei uns Hand in Hand gehen. Herzlichen Glückwunsch zum Gewinn des TUM Presidential Entrepreneurship Award 2026.